Ich schlafe überall, zum Beispiel im Wald. Das hier, das wird mein Biwakplatz sein. Genau hier werde ich jetzt mein Tarp aufspannen. Ich habe gerade mein Tarp aufgebaut und das hier, das ist meine Lieblings-Tarp-Aufbau-Variante. Ich werde hier ein bisschen rumchillen und abwarten, bis komplett dunkel kommt. Weil ich finde das voll cool, alleine im dunklen Wald zu sein. Oh, guck mal hier, hier vorne. Hier läuft eine Zecke rum, die ist voll scheiße. Das heißt, ich werde heute bestimmt ganz viele Zecken bekommen. Guck mal, es ist jetzt komplett dunkel geworden und ich bin jetzt gerade hier mitten in diesem dunklen Wald und prüfen, ob ich heute von irgendwelchen Tieren aufgegessen werde. Boah, hier sind überall Nacktschnecken. Ich weiß nicht, ich werde hier die ganze Zeit von diesen Nacktschnecken hier verseucht. Das ist voll scheiße. Das ist ein richtig beschissener Schlafplatz. Guten Morgen, die Nacht war so richtig widerlich gewesen. Die ganzen Nacktschnecken haben mich so richtig belästigt. Die sind die ganze Zeit über mich rübergelaufen, mit Schleim und so. Hier auf diesem Pullover ist ganz viel Schleim drauf. Hier in meinem Schuh ist auch so eine Schleimspur drauf. Mein ganzer Schlafsack ist hier so richtig voll von diesen ganzen Schleimspuren. Ich bin sogar mit ganz vielen Nacktschnecken aufgewacht, die waren unter mir. Unter meinem Schlafsack, das war voll scheiße. Und eine Nacktschnecke, die ist über meinen Kopf, über meine Stirn drüber gekrabbelt. Das war so richtig widerlich gewesen. Das war ein richtig ekelhaftes Gefühl auf der Stirn, wie die mit ihren Schleim hier rüber gekrabbelt ist. Heute sind mir ganz viele Viecher gegen mein Gesicht geflogen. Und die sind irgendwie hier ertrunken in meiner Grableuchte. Also das, was ich als Licht benutze. Boah, guck mal, hier laufen überall diese ganzen Käfer hier rum, die hier schon ganz viel Scheiße und so weiter in ihren Leben gefressen haben. Und Durchfall und so. Die krabbeln hier mit ihren Scheißfingern an meinen, wie heißt das nochmal, Gaskartusche und Kocher dran.